fallenden Schnee in After Effects zu erstellen geht super einfach. Dafür habe ich bereits ein Bild einer Winterlandschaft vorbereitet. Für den fallenden Schnee erstelle ich mir eine Einstellungsebene. Wählen die Einstellungsebene einmal aus und gehen zu Effekte, Simulation und CC Snowfall. Jetzt haben wir schon Schnee, aber leider können wir ihn noch nicht sehen. Deshalb ab in die Effekteinstellungen. Hier passen wir noch ein paar Parameter an. Die Menge der Flakes setze ich auf 40.000, die Größe, also Size, auf 7,5 und wir verringern auch die Geschwindigkeit, also Speed, auf 125. Und die Opacity, also die Sichtbarkeit, setzen wir komplett auf 100%. Und da ich in diesem Fall ein Cartoon als Bild habe, gehen wir noch in die Wiggle-Einstellungen und setzen die Flatness auf 20%, um die Form der Schneeflocken noch runder zu machen. Und so einfach machst du einen Schneeeffekt in After Effects. Für mehr hilfreiche und schnelle Tutorials abonniere doch meinen Kanal. Und bis zum nächsten Mal.